Mit SWF bringen Sie Ihre Wischblätter mit Leichtigkeit an. Heben Sie vorsichtig den Arm des Wischblattes oder, wenn nötig, nehmen Sie die Gebrauchsanweisung des Fahrzeuges zur Hilfe. Entfernen Sie den gebrauchten Scheibenwischer wie folgt. Dann bringen Sie das neue Wischblatt wie folgt an. Vergewissern Sie sich, dass das Wischblatt sachgemäß angebracht ist. Legen Sie den Arm und das Wischblatt auf die Windschutzscheibe. Testen Sie die Funktionsfähigkeit Ihrer neuen Wischer. SWF empfiehlt Ihnen, Ihre Wischblätter jedes Jahr auszutauschen. Ziehen Sie den Aufkleber ab. Wenn die ursprünglich schwarze Verschleißanzeige gelb wird, sollten Sie das Wischblatt austauschen.